In diesen verrückten Zeiten des Wandels haben eine Menge Menschen Angst vor Dunkelmächten und fragen sich, was sind eigentlich Dunkelmächte? Wie kann ich sie bannen? Warum gibt's ein Quiz dazu? Und wie ist meine persönliche Meinung zu den Fragen, die im Quiz gestellt werden? Als allererstes ein ganz herzliches Dankeschön an mittlerweile über 500 Abonnenten meines Kanals und auch an all diejenigen, die heute das erste Mal dabei sind. Hier geht's wie immer um Inspirationen und Motivation für spirituelle Alltagshelden. Und durch meinen Draht zur geistigen Welt habe auch ich von dort eine Inspiration erhalten, nämlich dieses verrückte Thema Dunkelmächte bannen einfach mal in Form eines kleinen Quiz herüberzubringen. Es ist ganz leicht für dich. Ich stelle eine Frage beziehungsweise mache eine Aussage und du überlegst kurz, stimmst du dem zu? Ja oder lehnst du das ab? Nein, ist natürlich immer eine subjektive Geschichte, denn eine objektive Wahrheit, zumindest in meiner Welt, gibt es nicht. Jeder hat seine Wahrheit und jedermanns Wahrheit ist genau die richtige Wahrheit. Das mal vorab als erstes. Und jetzt lass uns starten mit dem Quiz. Die ersten 4 Fragen beziehungsweise Aussagen beziehen sich auf die Frage: Was sind eigentlich Dunkelmächte? Woran erkennst du sie? Und wenn ich dann, nachdem du kurz Zeit hattest, dir deine Antwort zu überlegen, meine Antwort dazu gebe, berücksichtige immer, es ist meine persönliche Meinung aus meiner Erfahrung und der kannst du folgen, musst du aber nicht. Aber es wird dich zum Nachdenken bringen. Hoffe ich zumindest. Erste Aussage. Fast Food, Süßigkeiten, Billigfleisch, Alkohol und andere Drogen gehören zu den Dunkelmächten. Ja oder nein? Du hast deine Antwort sicher schon? Ich sage ganz klar ja. Das sind Dunkelmächte. Warum? Sie machen uns träge, sie machen uns abhängig und damit in höchstem Maße manipulierbar. Zweite Aussage. Pornos, Thriller, Krimis und auch romantische Schnulzen sind Dunkelmächte. Ja oder nein? Meine Antwort: Ja, ganz klar ja. Denn sie bringen uns auf eine niedrige Schwingungsebene von Gewalt, von Angst, von Aggression, von Schuld und Scham und ähnlichen niedrigen Gefühlen. Dritte Aussage. Die Mainstream-Medien gehören zu den Dunkelmächten. Ja oder nein? Meine Antwort: Ja, denn sie sind in höchstem Maße manipulativ, indem etwa 95% ihrer Aussagen negativ sind und zudem ganz oft auf Lügen oder Halbwahrheiten beruhen. Vierte Aussage. Menschen, die uns Böses wollen, sind Dunkelmächte. Egal, ob es der wenig nette Kollege ist, der uns mobbt, oder unser narzisstischer Partner, die narzisstische Partnerin. Ja oder nein? Ganz klar ja aus meiner Sicht, denn wir werden manipuliert, wir werden unter Druck gesetzt, wir werden in einen Strudel von Ängsten und Traurigkeit oder sogar auch Wut gestürzt. Das heißt, unsere Energien sinken. Und dabei ist es völlig wurscht, ob diese Personen, die uns Böses wollen, bewusst oder unbewusst handeln.
Ich denke, jeder hat jetzt so in etwa eine Vorstellung davon, wo Dunkelmächte lauern. Lass uns jetzt dazu übergehen, zu 3 Aussagen, die dich möglicherweise in meiner Antwort auch ein bisschen triggern. Wobei ich denke immer, was mich triggert, regt mich zum Nachdenken an. Also sieh's nicht so verbissen. Die dazu führen, darüber nachzudenken, wie ich Dunkelmächte bannen kann. Daher jetzt die 5. Aussage. An dem Sprichwort „Wende dein Gesicht der Sonne zu, dann fallen die Schatten hinter dich“, ist ein wahrer Kern. Ja oder nein? Ich persönlich denke, ja, das ist wahr. Denn worauf ich meine Aufmerksamkeit lenke, das wächst. Und wenn ich meine Gedanken, meine Handlungen, meine Vorstellungswelt auf das Licht, auf die Liebe, auf das Positive ausrichte, dann haben Dunkelmächte und Schatten zumindest weniger Angriffsfläche bei mir. Wenn du angegriffen oder manipuliert wirst, hast du selbst einen Anteil daran. Ja oder nein? Aus meiner Sicht ein ganz klares Ja. Denn nehmen wir als Beispiel die Natur. Ein Samen geht nur auf einem fruchtbaren, bereiteten Boden. Wenn du zum Beispiel durch einen Mangel an Selbstwertschätzung, durch einen Mangel an Selbstliebe den Boden dafür bereitest, dich in Zweifel, Unsicherheit stürzen zu können und dich somit zu manipulieren, dann liegt deine Aufgabe nach meiner Erfahrung, Einschätzung und Erkenntnisstand darin, an diesem Zustand etwas zu ändern. Also deine Selbstliebe zu stärken, deine Selbstwertschätzung zu stärken. Und sei es, indem du Grenzen ziehst, indem du Nein sagst, wenn du Nein meinst und nicht dennoch darauf eingehst. Und die 7. und letzte Aussage in diesem Augenblick ist, inneren Frieden zu schaffen, bringt Widerstandskraft gegen jegliche Angriffe von Dunkelmächten. Ja oder nein? Nach meiner Erfahrung und Erkenntnis klares Ja. Denn wenn ich mit mir im Reinen bin, im Frieden bin, wenn ich authentisch bin und mein authentisches Selbst lebe, dann rauscht das andere an mir vorbei. Dann kann es mich nicht umhauen. Dann strahlt das auch auf mein Umfeld aus und ich tue etwas sogar für den Frieden im Außen, im Kleinen wie im Größeren. Und ein fantastischer Weg nach meiner Erfahrung und Einsicht ist, zu meditieren, am besten täglich. Dafür gibt's verschiedene Varianten. Ich verlinke am Ende dieses Videos ein Video, wo du dir eine Anleitung zum Meditieren in Form einer geführten Meditation holen kannst. Ich hoffe, das Ganze hat dich nicht zu sehr getriggert. Es hat dir ein bisschen Spaß gemacht. Freue mich, wenn es dir hilft und nützt und sage Tschüss, bis zum nächsten Video oder Podcast.